Wir brauchen natürlich ein richtiges Outfit, die richtige Uniform. Sonst gewinnen wir. Ja. Du, um 20:15 Uhr gehen die erst vom Eis. Was? Ja, der Tom hat mir eine falsche Information gegeben. Ja, haben wir es vom Eis aber, oder? Hoppala. Es wird hart, es wird schwierig, es wird Verletzte geben. Ich fahr dann zu euch her. Die Uhr läuft, oder? Aber wir machen das. Sind das die Gegner? Sind das die Gegner von uns? Oh, Powerriegel. Wir werden euch fertig machen. Da hilft die Banane gar nichts. Die Banane hilft nichts. Lauf, Jörg.